Ja, hallo. Für all die, die sich auf das Game vielleicht gefreut haben heute Abend. Eine Game Session jetzt mein Problem war, ich habe mich mit dem grössten Text-Adventure der Welt auseinandergesetzt heute. Mein Linux-PC hat Grafiktreiber Schwierigkeiten vom Oberstrübsten und ich habe jetzt so weit, dass ich lokal nicht auf die grafische Oberfläche komme, aber per Fernwartung komme ich drauf. Ja. Okay, und jetzt habe ich einfach gerade im Moment ein bisschen genug vom Computer basteln. Muss ich ehrlich sagen. Ich schaue dann, wenn ich diese Woche noch dazu komme, oder die nächste Woche, je nach Zeitrechnung, ob die Woche am Sonntag fertig ist oder anfängt. Ja. Sorry Leute, aber also jetzt habe ich es einfach mal gesehen. Tschüss.